Hey, grüß euch. Heute geht's auf die Vogelgesang Klamm. Ich wünsche euch viel Spaß beim Zuschauen. Servus. Ganz schön steil. Ein paar Stiegen zumindest.
Ja, ich hoffe, die Wanderung darauf hat euch gefallen. Wenn ja, dann gebt mir einen Daumen hoch, das Abonnieren nicht vergessen und nächstes Mal wieder dabei sein, wenn es heißt Wandern mit City Rheinjagd 83. Dankeschön, viert euch.